Hallo, schöne Seele. Ich grüße dich ganz herzlich hier vom Zürichsee. Das hier ist einer meiner Lieblingsplätze hier. Ich möchte dich jetzt aber mitnehmen an einen anderen See, nämlich an den Bodensee. Da fand Anfang Juni das Frühsommerfest statt und das Channeling. Wow, Sajama hat so unglaublich viele Themen berührt und einen Auszug davon möchte ich dir in diesem Video jetzt gerne zugänglich machen. An dieser Stelle mein Herzdank an alle, die da vor Ort mit mir in Romanshorn gefeiert haben. Es war so schön, euch in Persona zu begegnen. Vielen Dank. Und an dich, schöne Seele, die du dir jetzt die Zeit nimmst, dieses Video anzuschauen. Ich sage danke. Viel Vergnügen mit Saint-Germain und diesem Einblick in ein wirklich sehr vielseitiges Channeling. Ich lade euch ein, die Augen zu schließen und einen bewussten, tiefen Atemzug zu nehmen. Und fühle mal, wie dein Brustkorb weit wird, wenn du einatmest, und werde noch weiter währenddem. Und beim Ausatmen komm ganz in deinem Herz an. Und beim weiteren Ausatmen wieder, werde weit und groß. Und beim Ausatmen, lass deine Energie ganz nach unten fließen, hinein in die Erde, damit sie spüren kannst, dass du da bist, im Sinne von wach, präsent, in diesem jetzigen Augenblick. Und fühle, nimm wahr, was in dir geschieht, was um dich herum geschieht. Fühle diesen Moment. Atme ihn. Und du weißt es schon. Lächle. Und dann lade doch bitte mit mir gemeinsam den Sajama jetzt ein, in unsere Mitte. Und ich sage schon mal Danke und bis später meinerseits. Ich grüße euch, ich grüße dich, du wunderbare Seele. Ich bin Meister Graf von Saint-Germain und es ist mir eine unglaubliche Freude, diesen jetzigen Augenblick mit dir gemeinsam zu gestalten und vor allem anzukommen mit dir in diesem Moment. Ein Moment, um welchen ich weiß, den du in gewisser Weise herbeigesehnt hast. Dich zumindest sehr darauf gefreut hast. Und gleichzeitig ist dieser Moment einer, der dich herzlich willkommen heißt. Ein Augenblick, in dem du begegnen kannst, dir selbst und anderen. Ein Augenblick, in dem du zählst. Du bist wichtig. Weißt du, geliebte Seele, die Zeitepoche, in der du jetzt lebst, es wurde dir schon so oft gesagt, ist äußerst intensiv. Manchmal für dich wirklich physisch spürbar und manchmal gibt es einfach ganz, ganz gute Momente. Und das Wichtigste ist, dass du diese guten Momente wirklich in dich aufnimmst, dass du sie pflegst, hegst. Und das tust du, indem du dich ab und zu daran erinnerst. Bestmöglichst dann, wenn du gerade einen anderen Moment durchlebst. Dann sei erstmal präsent in dem nicht so angenehmen
Würdige diesen mit allem, was dazu gehört, mit allen Gefühlen, mit dem ganzen Körper. Sei präsent in diesem Moment. Deswegen ist der Körper so ein wichtiger Schlüssel, denn mit ihm kannst du ganz präsent sein, in diesem Augenblick. Du kannst den Augenblick spüren, atmen, kannst auch darüber nachdenken. Aber du kannst in diesem Augenblick ganz präsent sein, mit allem Übel, was dazu gehört. Und dann kannst du dich an der Hand nehmen und dich in der Erinnerung an einen Ort, in einen Moment führen, in dem du andere Gefühle gepflegt und gehegt hattest. Und einzig diese Erinnerung wird dir helfen, deine Energie schon ein bisschen mehr anzuheben. Und angehobene Energie ist in der heutigen Zeit unbeschreiblich wichtig. Vor allem das Praktizieren davon, das sich selbst aus dem Sumpf auf eine angenehm lebbare Frequenz zu hieven. Wir helfen dir dabei. Aber das Wichtigste ist, dass du das jetzt angehst, mit allen Mitteln, die du kennst. Es ist deine Aufgabe, die tiefen Schwingungen, die du erlebst, hoch zu entwickeln. Wenn man das so sagt oder hört, klingt das ja ziemlich leicht. Nicht unbedingt spektakulär. Kann ja wohl kaum sein, dass das jetzt meine zentralste Aufgabe ist, nicht wahr? Oder doch? Denn du selbst weißt, denn inmitten deinem Alltag, in den schwierigen Situationen zu stehen und dann bewusst zu handeln, bewusst zu sein, aktiv, dich selbst an der Hand zu nehmen, um wieder hochzukommen, ist eine Aufgabe. Aber genau dann bist du nie allein. Wir sind da, dein geistiges Team, deine Helfer und Unterstützer. Und ich möchte dich jetzt bitten, sie in diesem Raum zu begrüßen. Werde dir deines geistigen Teams bewusst. Du musst dafür keine Namen von ihnen kennen. Du musst auch nicht ihre Anzahl kennen. Das Wichtige ist, dass du bewusst bist, dass sie für dich da sind. Und es sind eine ganze Menge. Also nimm einen tiefen und bewussten Atemzug. Und begrüße in deinen Gedanken all diejenigen, die dich energetisch umgeben. Und sag Danke. Danke, dass ihr da seid. Danke, dass ihr mich führt. Und danke, dass ihr mich zukünftig vielleicht noch ein bisschen klarer darin unterstützt, wo es manchmal lang gehen soll, wenn ich mich verirrt irgendwo wiederfinde. Sie werden deiner Bitte Folge leisten, denn für uns sind eure Anliegen unbeschreiblich wichtig. Sie stehen sehr im Zentrum. Du stehst bei uns im Zentrum, aber du bist nicht zu verwechseln mit deiner Persona, die einen Namen trägt, einen Körper trägt und dies oder jenes kann oder nicht kann, sondern dein ganzes Wesen. Und das, was du morgens im Spiegel siehst, ist nur die äußerste physischste Form und Hülle. Aber um dich herum, nicht nur tief in dir, sondern um dich herum ist magisch, unbeschreiblich viel mehr. Und dieses viel mehr wird dir jetzt immer mehr bewusst. Und das darfst du feiern in Augenblicken, in denen es dir gut geht. Und auch in denen du spürst, dass du dich jetzt gerade aus einer Zwiebelschicht schälst. Und es wichtig ist, dass du dir Freund bist in diesem Augenblick. Wer, wenn nicht du, steht mit dir all diese Lebenssituationen durch? Es gab keinen Freund oder Freundin von Anbeginn deines Lebens, außer für Zwillinge. Und das sind wir bei einem anderen Thema. Dein Seelenzwilling,
Derjenige Anteil, der in vielen von euch manchmal ruft, das Gefühl von, mir fehlt etwas, mir fehlt jemand. Ich bin einfach nicht ganz vollkommen, irgendwas fehlt. Und in den meisten Fällen, wenn du dann tiefer nachschaust, wirst du fühlen, dass du eben einen Zwilling hattest im Augenblick des Springens in die Materie. Meistens wird dieser zweite Teil wieder ausgeschieden und du kommst dann alleine auf die Welt. Aber warum ist es wichtig, dass manchmal zwei springen und dann nur ein Kind im Bauch der Mutter heranwächst? Warum denkst du, springt jemand mit dir vom Energetischen sozusagen in die Physis? Weil du viele bist. Weil du viele bist. Du bist nie allein. Und dieser zweite Teil, der sich nicht physisch verdichtet hat, ist immer an deiner Seite. Der ist nicht einfach weg. Der ist energetisch immer für dich da. Und du kannst dieses wunderbare Element ganz leicht erreichen, dieses Bewusstsein, indem du schlicht nach ihm rufst, mein Zwilling, ich brauche dich. Ich wünsche jetzt, dich zu spüren, ich wünsche deine Kraft, ganz klar jetzt zu spüren. Und über diesen Zwilling im Geiste hast du auch so eine einfache Verbindung zu all deinen Ahnen und von ihnen wiederum zu anderen Kulturen, anderen Zeiten. Da kommen wir in das Multidimensionale deines Wesens. Also nutze diese Energie, die stets an deiner Seite ist. Vertrau ihr, vertrau dir und geh den Weg jetzt vom physischen Denken hin ins Geistige. Wir werden dich da begleiten. Und du brauchst wirklich keine Angst zu haben, dich irgendwo da energetisch zu verirren oder dir irgendwas Unschickes aufzulesen auf dem Weg. Ja, es ist richtig. Es gibt Energien auf dieser Erde, die dem Menschen als solches nicht unbedingt freundlich gesonnen sind. Überall, wo es Licht und Dunkel gibt, überall, wo die Dualität da ist, vorherrschend ist, gibt es Liebe und das vermeintliche Gegenteil, den Hass, die Missgunst, das Tiefschwingende. Aber vielleicht weißt du, ich denke, du weißt in deiner Tiefe, dass genau das eigentlich eben nur verkleidete Lebensaspekte sind, um dir selbst etwas zu gönnen, nämlich Großzügigkeit, Freundlichkeit, Achtsamkeit, Respekt dir selbst gegenüber. Wenn du also im Außen einer Respektlosigkeit begegnest, einer Unfairheit, oder wirklich jemand einfach neidisch auf dich ist und dir dann, egal wie du das erlebst, irgendwas Böses will. Oder, auch ein sehr beliebtes Thema in der heutigen Zeit, das aufgelöst wird, Fremdenergien sich bei dir oder bei dir zu Hause einnisten. Dann unterstütze mit deinem geistigen Reinigen, mit deinem Zwilling, den Wandel in diesem Thema. Du bist behütet. Je mehr du in deiner Kraft stehst, umso stärker ist dein Licht, umso mehr Raum nimmst du ein. Und es ist wichtig, deinen Raum, deinen rechtmäßigen Platz einzunehmen, denn dies ist dann ein Kommando an jene, die dich gern umgeben möchten, auch ihren rechtmäßigen Platz einzunehmen, und der ist nicht der deine. Der ist nicht der Anteil, der dich aussaugt, der dich schwächt. Das ist nicht ihr rechtmäßiger Platz. Ihr rechtmäßiger Platz ist ein geheilter Zustand und deswegen begegnen sie dir, damit du sie heilen kannst. Also fürchte dich nicht vor Fremdenergien, aber sei dir deiner Aufgabe des Reinigens und Klärens und Unterstützens bewusst. Und so wandere also ab und zu mal durch deine Wohnung, die physische Wohnung und deine Seelenwohnung und reinige.
Und das Einfachste ist das Kommando geben. Über das Wort. Du kannst Räucherwaren nutzen. Du kannst die Trommel nutzen, du kannst deine Stimme singend nutzen. Das Wichtigste dabei ist, dass du bei dir bist und dass du das, simpel gesagt, bewusst machst, um es jetzt nicht zu sagen, ernst nimmst. Dich ernst nimmst mit deiner Kraft, dass du in der Lage bist, dein Heim und Seelenhaus zu reinigen. Du kannst das. Wer, wenn nicht du, hat den besten Zugang zu dir und zu deinem Heim? Alle Energien, die mir nicht absolut liebevoll gesinnt sind, ich rufe euch. Ich nehme euch wahr und ich danke euch. Ihr Engel und Helfer in meinem Umfeld, ich bitte euch, unterstützt mich jetzt darin, all diese Energien zu klären und zu reinigen. Möget ihr euren Dienst getan haben und heimkehren. Ich erlaube euch zu gehen. Ihr Engel und Helfer, nehmt sie mit an ihren rechtmäßigen Ort. So bin ich rein und heil. Mein Raum ist geflutet mit Licht. Erzengel Michael, ich bitte dich, unterstütze mich dabei. Ich danke. Ich bin. Das reicht. War jetzt nicht allzu kompliziert.